Verschlossen. Super. Und ich habe, Scheiße. Glaub's, grad sauber trapped. I trap myself. Ah, da. Oh God, no. Not like this again. Please. Nicht im Ernst. Ja, jetzt kommt noch ein grosser Chef-Monster Büsi Dings da. Das ist nicht. Ja, nein, super Sache, super Sache. Und mi so etwas von dort. Leer mal ein bisschen von dem Saft über deine Hand, und das hilft. Da ist doch noch eine gelbe Kiste gewesen. Nein, ist es nicht. Okay. Oh, rostige Teile! Ich kann Muni herstellen. Aber wie viel? Vielleicht irgendwie 15. Ah, 15 ist gar nicht so bad. 15 ist gar nicht so bad. Was ist das, das grosse Büsi-Ding? So, jetzt stirb! Stirb, du! Grüßu! Okay. Was ist das? Okay. Schießpulver, super. Ja, super. Jetzt habe ich schon wieder fast keine Muni mehr. Das Game ist ein bisschen sparsam mit Muni, dünkt mir. Vielleicht kann ich ja den Säbel von dem Dude da absnitchen oder einfach auch nicht. Es hure Chaos. Es hure Chaos und ich bin wieder da ohne Muni. Oh mein Gott, das Stresslevel von diesem Game ist 11 von 10. Mindestens. Okay, oh, da. Ja. Open. Dankeschön, was ist das für Muni? Leave me alone! Ah! Was habe ich jetzt aufgelesen? Pistolenmuni, okay. Pistolenmuni, nimm sie vor, nimm sie vor, nimm sie vor, du nachladen und renn weg! Ja, Gott, widersetzen! Oh no, that's my bitter end, that's my bitter end, that's my. Was für ein tolles Spiel. Oh? Sag, hallo? Es. Gehört das dazu? Was? Oh. Haben wir es doch geschafft irgendwie? Oder ist es einfach eine sehr, sehr lange Todesanimation? Große, böse Miezekatze. Das ist neu. Das ist neu. Cool, I guess. Was? Ich bin jetzt wirklich schon vorhin so ein bisschen im Wehrweisli gewesen, ob ich die Schwierigkeitsstufe muss runter tun. Aber irgendwie, ich glaub, ich bin nicht ganz. Noch drei Finger. Oh, was ist das für ein altes Fraueli dort? Schau, schau, schau. Die Untertitel sind jetzt gerade sehr inkorrekt gewesen. Stopp, stopp, halt, warten. Okay. Keine Likes für Likens. Don't know. Okay. Somehow habe ich es geschafft. Ich weiß nicht wie. Aber I did it. Jetzt ist natürlich die Frage, oder? Jetzt könnte man natürlich noch ein bisschen rumsäckeln und noch Loot holen. Ja. Das ist schön. Also nicht das tote Ross, sondern Flintenmuni. Oh, Kraut haben wir auch noch gefunden. Hä, bin ich schon mal in diesem Haus gewesen? Auch nicht. Pistolenmuni, sehr nice. Okay. Ja, well. Jetzt finde ich es ja hier ganz angenehm. Also, wenn nicht da die ganzen. Viecher am Umragen sind, ist das hier ja eigentlich noch ein ganz schöner Ort. Wo brennt. Ja. Dann, ich glaube, genug gelootet. Ich glaube, da werden wir auch nicht mehr, ich weiß nicht was, alles finden. Ich glaube, hier hinten ist noch da die Tür von der anderen Seite verschlossen gewesen. Irgendetwas fehlt. Ja, da musst du wieder irgend so ein Rad haben oder irgendetwas, wo du kannst dran machen, dass es kannst drehen. Okay, wisst ihr was? Ich finde es gleich. Trotzdem, also ich glaube, die Farben sind wesentlich besser. Aber ich würde sagen, ich stelle die Helligkeit noch ganz minim auf. Zack, da bin ich schon wieder. Okay. Ich glaube, so kann sich das Ganze la blicken, genau. Stresslevel von diesem Game. 11 von 10, wie schon gesagt vorhin. Was macht die dort? Gehen wir zu dieser her? Auch schon. Noch schnell ein Saft über die Hang leeren geht nicht, aber vielleicht können wir noch Saft herstellen. Wir haben Saft hergestellt. Büchermuni geht nicht, okay. Jetzt wollte ich aber zuerst alles nachladen. Das muss sein. Ah, die hat sogar mehr als nur 2 Platz. Wir haben es einfach mit 2 gefunden. 10. Gut. Und jetzt gehen wir da zu dem Fraueli mit unserem Messer. Ah. Hallo! Im Leben wie im Tod preisen wir. Es sitzt echt nicht etwas am Boden. Hallo? Es ist gefährlich. Draußen. Es ist gefährlich. Hey, hören Sie mich. Oh. Sie sind es. Der Vater des Kindes. Kind? Von wo? Moment, meinen Sie Rose? Ist sie hier? Rose! Von wo weiss sie das? Rose! Ja, sie ist in großer Gefahr. Seit Mutter Miranda sie ins Dorf brachte, macht Finsternis sich breit. Was meinen Sie? Die Monster? Mutter Miranda? Die Was? Glocke verkündet Gefahr. Sie kommen! Nein. Halt! Wo ist Rose? Wer ist Mutter Miranda? Das Läuten ist unser Zeichen. No, tu nicht zu. Sie kommen zurück! Wer kommt zurück? Die Frau hat Probleme. Die Frau hat grosse Probleme. Was wäre passiert, wenn wir sie effektiv noch bereicht hätten? Okay, es ist alles ein bisschen ruhiger geworden und das finde ich wirklich super. Okay. Oh, hübsch dekoriert. Wenn wir schon hier rein? Oder ist das irgendwie näher? Kann ich näher andere Sachen nicht anschauen? Wisst ihr was? Okay, wir gehen jetzt einfach mal da rein. Automatische Türen auch hier vorhanden. Wett. Sind die da irgendwie im Ritual vollziehen, praktizieren, irgendwie etwas so? Flüssige Chemikalien. Oh, untersuchen. Oh, große Lycans. Sagenhafte Wolfsmonster von einst. Möget ihr kommen und uns unser Fleisch nehmen. Möget ihr kommen und uns bei lebendigem Leibe zerreißen. Was? Also, was? Okay. Neu, okay. Früher Morgen. Dorfanger. Dorfanger? Was ist. Hä? Dorfanger? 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 Was? Okay. Gleich neben dem Wald war ein Dorf. Ich konnte einen Bewohner finden, aber wir wurden von monsterähnlichen Kreaturen angegriffen und er wurde getötet. Kurz darauf hat mir eine alte Frau erzählt, dass Rose hier im alten Dorf ist. Ich muss sie finden, bevor diese Dinger ihr zu nahe kommen. Das ist eine gute Idee. Das ist eine gute... Ah. Ah, das sind einfach Notizen, genau, Tipps. Ja, das braucht man nicht unbedingt. Karte. Oh, hübsch. Wir haben eine Karte vom Dorf. Was sind denn die roten Häusli? Sind das solche, wo wir noch nicht drin waren, wahrscheinlich? Sehr wahrscheinlich, ja. Das ist gäbig. Das finde ich sehr cool, dass sie das hier so gemacht haben. Und es luftet. Ich hoffe jetzt einmal mal, dass es nur der Luft ist. Es sieht immer aus, als irgendjemand in diesen Betten da würde schlafen. Ohne Scheiß. Es ist. Dieses Schloss ließ sich. Was? Ließe sich leicht knacken. Ja, der knackt's doch. Brich's auf. Worauf wartest du noch, Ethan? Okay. Okay. In dem Fall hat es hier in diesem Haus sonst nicht viel mehr gehabt. In dem Fall heisst jetzt weiter rauf. So, jetzt sind wir auch da gerade voll im Zentrum. Walkürenstatue. Ja. Sollen wir eigentlich uns schon heilen? Okay, jetzt ist die Frage. Zeremonieplatz. Eigentlich hat es doch geheißen, wir sollen fangen mal zu Castle Dimitrescu, okay. Wir sollen doch fangen mal zur Luisa gehen. Falls es Überlebende gibt und wir sind Überlebende, also. Ich weiß nicht genau, wie sie gesagt haben, irgendwie ganz oben beim Hof oder irgend so etwas. Schießpulver, sehr nice. Von der anderen Seite verschlossen, okay. Ja, well, jetzt ist jetzt Zeugs alles auch wieder so blau, aber ich glaube, das ist jetzt absichtlich so blau. Es geht mir zwar nicht ganz in den Kopf, dass das so blau soll sein, aber das wird wahrscheinlich so blau müssen sein. Ja. Neues Haus, neues Glück. Verschlossen. Doch kein Glück. In dem Fall geht's hier rauf. Und was haben wir denn da Schönes? Ein Geissli. Untersuchen. Wir opfern diese Wächterziegen zum Schutz des Dorfes und seiner Bewohner. Wer sie zerstört, den möge den Zorn Mutter Mirandas ereilen. Well. Blub. Ah, das sind auch wie. Ja, das sind wie die Köpfe. Zyniker, okay. Das sind wie die Wackelköpfe vom Resident Evil 7. Weg da! Ich habe gerade überlegt, ob ich es am Muni verschwende. Dort ist etwas drin, aber ich komme nicht her, wo es verschlossen ist. Okay. Muni verschwenden oder Vogel von vorhin, habe ich noch fertig sagen. Jetzt sind wir irgendwie auf dem Graveyard. Untersuchen. Eva, Juni 1909 bis August 1919. Möge dein Schlummer nun vorübergehend sein. Nur vorübergehend sein. Ja, well. Wer auf dem Friedhof liegt, der schlummert für immer. Punkt. Das war ein bisschen makaber gewesen, aber it's true. Kalt, gut. Tun wir da irgendwie den trauernden Leuten noch irgendwie bei den Gräbern Pflänzchen wegnehmen. Also, hallo Ethan? Wo bist du denn aufgewachsen? Ja, okay. Ja, ich glaube nicht, dass das Familienfoto da einen Platz hat, aber das erinnert mich auch irgendwie ein bisschen an Resident Evil 7. Wo. Hier geht's wohl zum Schloss. Ah. Jawohl. Hat dem jetzt vorhin gestanden und man hat das Schloss im Hintergrund gesehen. Ja, dann gehen wir doch mal hier Hallo sagen. Ja, ich glaube, das Blau hier, das ist jetzt absichtlich blau. Sag jetzt nicht. Ah, ich wollte von der anderen Seite verschlossen. Also, Kollege. Okay. Okay, schon wieder die Bilder. Ähnlich irgendwie. Okay. Das weiss ich halt schon vom Internet. Das Internet war voll gewesen, das ist Lady Dimitrescu. Jungfernfragment. Neben. Das ist eins wahrscheinlich von diesen Putzleteilen, die dort rein muss, bei dieser Tür. Und was ich auch vom Internet habe gesehen, ist, dass das da hier. An Schreibmaschinen können Sie Ihren Fortschritt speichern. Und das machen wir jetzt mal eine Runde. So, gespeichert ist. Finally. Endlich mal einen Speicherplatz gefunden. So. Okay. Nach Rose suchen. Das ist eine sehr offene Quest, finde ich, wo wir könnten überall suchen. Und das machen wir jetzt. Aber zuerst gehen wir jetzt da noch den Bitz da drin rein schmeißen. Oh, wir sind sogar wahrscheinlich am richtigen Ort. Ja. Ja, voll. Voll. Perfekt. Fehlt nur noch so ein grusiger Kopf. Ja, vielleicht ist es ja ein schöner Kopf, das haben wir jetzt noch gar nicht gesehen. Okay. Was denn das? Ah, die kann man abschießen. Rostige Teile. Ich liebe rostige Teile. Yay. Oh Mann. Zu wenig Zeugs. Ich mag rostige Teile. Okay. Schon hier rein. Ist wahrscheinlich verschlossen. Und jemand hat gerade entweder von. Also ja, wir können ja schnell schauen. Aber sehr wahrscheinlich. Ja. Mit dem Familienfoto kann man das Zeugs leider nicht. Mit dem sechs geflügelten was verschlossen? Ich weiß auch nicht. Okay, wir brauchen irgend so einen sechs geflügelten Schlüssel oder irgend so. Das ist jetzt unser wunderschönes Safehäuschen da. Okay, der braucht es eben so einen Hebel. Das wird auch verschlossen sein. Ja. Das wäre doch der Hammer, wenn man mit dem Familienfoto all die Sachen könnte betätigen könnte. Ich meine, so ein Foto lässt sich ja falten und zurechtbiegen. Oh, that's creepy. Rose! Herdöpfelsack! Kleiner herziger Herdöpfelsack. Vielleicht lässt sie auf das ein bisschen besser. Sieht aus, als hier wieder die Werwolf-Monster. Ah, die Werwolf-Monster sind auch die. Oh nein. Sind die La Küken, oder wie die heißen. Lakians. Lykians. Lakians. I don't know. Nimm die rostigen Teile. Tu noch schnell Muni herstellen. Wenn es wirklich nur einer ist, bin ich voll okay mit dem. Wenn es 100 sind, bin ich nicht ganz okay mit dem. Let's find out. Liebes böses Monster. Ich frage dich, bist du alleine oder kommst du in Herden? Bitte schreib mir bald zurück. In liebe Grüße, dein Ethan. Ah, das ist assi, vor allem ich sehe es nicht gut, wo da so alles voller Gebüsch ist. Ja, haben wir da noch etwas, was wir gerade nehmen können? So ein bisschen Schiesspulver, sehr schön. Okay, aber wisst ihr was? Ich glaube, hier ist ein guter Ort, um die Folge aufzuhören. Ich bin mega froh, dass es jetzt geklappt hat mit dem HDR-Modus, dass der nicht mehr drin ist, dass einfach alles ein bisschen normaler aussieht. Und dann würde ich doch sagen, gehen wir in 3 Tagen dort weiter, und zwar dort rauf zu diesen Werwolf-Mönchli und schauen, ob wir die Rose, unseren kleinen herzigen Herdöpfelsack, finden. Hä? Ha, ha, ha. Ja gut, und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss!